Wusstest du schon, dass Bierhefe eine 100% natürliche Quelle für die lebenswichtigen B-Vitamine ist? Für ein glänzendes Fell, gesunde Haut und ein starkes Immunsystem solltest du besonders auf die Zufuhr von B-Vitamin in der Ernährung deines Lieblings achten. Daneben enthält Bierhefe auch noch viele andere wichtige Mineralien, Spurenelemente und Aminosäuren, die die Gesundheit deines Vierbeiners fördern. Die Ida Plus Bierhefe wird ausschließlich aus natürlichen Rohstoffen hergestellt und ist optimal für Hunde, Katzen und Pferde geeignet. So förderst du den Fellwechsel von innen heraus und sorgst für eine kräftige Haut.